Hallo zusammen, es gibt ein Intro. Und zwar von Erik seinem neuen YouTube-Video. Und ich definitiv auch wieder liken, weil ich ein guter Kollege bin. Und kommentieren nicht vergessen, wo er erwähnt, in jedem neuen Video erwähnt er eine Person, die kommentiert hat. Und das ist halt einfach schon gut. Und nur so wird man auf die Sinalco-Werbung kommen. Anders schafft man das nicht. Von dem her, kommentiert die Leute. Es wird eine Frage beantwortet. Und zwar kommt die wieder von Bartli. Oh fuck, ja da. Was ist das? Und zwar ist die Frage, wenn du mit den fünf letzten Leuten auf dieser Welt in einem Bunker bist, was wäre das Dümmste, womit du die Konversation kannst anfangen? Also ich weiß nicht, wie es dir geht, aber das sollte eigentlich jeder von euch machen. Und zwar fragen, ob sie mich abonniert haben. Like jetzt! Das hat mich Ich aber trinke schneller angeschissen. Bier als der Dominik. Das ist einfach mein erstes. Er ist halt einfach ein Geniesser. Ja, und das ist mein dritter. Eben. So eigentlich kann ich wollen sagen, dass das da hier. Dass das mein erstes ist und das dein zweites. Ja, voll. Ja. Aber dann haben wir gedacht, so, nee, Alter. Ja, trink mal. Sonst komme ich hure Alkoholiker rüber. Und so. Weisst du, ich habe Kuko. Gut, Ich habe einen Ingwer-Eistee mit einer Zitrone drin. Und der ist wirklich sehr gut. Aber das Eis ist schon weg. Vor allem ist er nicht süß. Er Gell? ist fein. Er ist wirklich fein. Ich denke, das ist überhaupt kein Deutsch. Man könnte sowieso Schweizerdeutsch reden. Also die Wohnung dort oben, für die Wohnung würde ich die Shania verkaufen. Zum Glück kann ich mit einer Hand Bier rein. Du hast die halbe. Ich habe gerade die Weisse rein da. Schon stark von mir. Können wir die bitte schnell faken? Wo ist er gewesen? Da etwa? Ja. Los, lass sein. Schon stark von dir. Kannst du probieren. Du bist scheiße. Du bist scheiße, Tobi. Ich hab verloren. Egal. Hauptsache rein. Eingeloggt. Was gehen wir machen, Tommy? Wir gehen dir ein verdammtes Ein Ohr. Ohrenpänschli machen. Und dann wirst du noch das zweite Mal gechippt, gell? Mhm. Mhm. Dann funktioniert das 5G dann richtig. Wie bei uns beiden. Ich habe ein Erdbull. Ich habe ein Erdbull. Tommy trinkt das erste Bio-Zisch. Was ist das Fazit? Das ist fein. Ist fein, gell? Bist stolz drauf. Seid stolz drauf. Seid stolz. Seid stolz drauf. Und wenn nicht, dann seid ihr schlechte Menschen. Karma wird noch holen. Aber du hast jetzt gesagt, es hat nicht so weh da, gell? Nein, ich habe nichts gespürt, aber es ist eben schon, ich habe schon einmal gestochen gehabt und das jetzt etwa die 3 Jahre habe ich, oder 3 oder 4 Jahre habe ich es nicht mehr drin gehabt. Und es ist auch noch nicht so ganz zugewachsen und an sie, die es gestochen hat, auch gesehen, es hat nicht wirklich einen Widerstand gehabt eigentlich. Es ist wirklich verdammt einfach durch und ich spüre es eigentlich auch nicht. Ja, voll. Du musst ein bisschen desinfizieren. Ja, morgen und am Abend, what the fuck. Am Mittag und am Abend, oder wie haben wir es jetzt in der Ferien? Das haben wir auch noch nicht gesehen, das ist viel heftiger. Es ist ein Stier. Toro, Toro, Toro. Sind wir, Erik? Wir gehen zum Wasserfall. Das war meine Frage gewesen. Wo sind wir, Erik? Wir sind gerade auf dem Weg zum Wasserfall. Das war immer noch nicht meine Frage gewesen. Sind wir? Genau. Weil das nehme ich sicher rein, dass jeder weiss, wo ich wohne. Ah ja, fuck, stimmt, sorry. Sorry, das Ja, das ist in die Hose. Das hat mir echt nicht genau gezogen. Wenn es Zürich wäre, hätten wir schon drei Nutten gesehen. Das ist das Ding. Hallo Echo! Es hat kein Echo. Man kann hier hoch, schau. Hat sich's gelohnt? Nein, es sieht nichts. Wir müssen auch weiterlaufen. Nö. Ah, das ist steil hier. Rote Gauloise, roter Lippenstift am Rand von ihrem Glas. Rote Gauloise, rotes Licht an ihrem Atem, jemand anders. Rote Gauloise, rote Gauloise, rote Gauloise, rote Gauloise, rote Gauloise, rote Gauloise. Ah. Oh boy, mit der GoPro. Ich lebe. Das ist tief. Oh mein Gott. Mensch, Schon cool. sehr geil. Oh, die Special Wanderwege hier, Mashallah. In einem Naturschutzgebiet trinke ich Energy. Und so wie es sich gehört, lassen wir die Dose auch liegen. Eben grad nicht, Eri. Eben grad nicht. Entschuldigung! Leck, bist du ein langer Baum? Buchen sind auch Bäume. Es ist ein Baum, ja. Ein Baum ist auch ein Buche. Ein Buchenbaum. Aber ein Buch ist kein Baum. Sie. Sie, stimmt. Kommt drauf an. Wenn es aus Plastikseiten besteht, nicht. Ja. Nein, kehren wir um. Ja. Ah, das ist auch noch cool. Zuvorderst laufen. Ich laufe einfach zuvorderst. Roter Lippenstift und Filter, ihre Kippen, ihre Lippen werden blass. Rote Gauloise, roter Lippenstift und Filter, ihre Ketten, zu viel Bilder in mein Kopf.